Heute geht es weiter mit B1 Schreiben Teil 3. Wir müssen eine formelle E-Mail oder einen formellen Brief schreiben. Man hat dafür 15 Minuten Zeit und man muss 40 Wörter mehr oder weniger schreiben. Und heute habe ich 5 Situationen vorbereitet, die wir uns anschauen werden. Zuerst einmal hier Situation Nummer 1. Ich lese einmal vor. In Ihrer Wohnung haben Sie seit einiger Zeit Probleme mit dem Strom. Ihr Vermieter, Herr Müller, soll das reparieren lassen. Leider können Sie Ihren Vermieter telefonisch nicht erreichen, deshalb schreiben Sie einen Brief. Vergessen Sie nicht die Anrede und den Gruß, also eine formelle E-Mail, ein formeller Brief. Wir müssen korrekt anreden und auch einen Gruß schreiben. Und hier habe ich ein Beispiel für diese Situation. Natürlich beginnen wir mal mit sehr geehrter Herr Müller. Also sehr geehrter Herr, wenn das ein Herr ist, ein Mann, und sehr geehrte, wenn es eine Frau ist. Also beispielsweise sehr geehrte Frau Müller wäre das im Falle einer weiblichen Person. Und nun steht hier, seit einiger Zeit gibt es ein ernsthaftes Stromproblem in meiner Wohnung. Hier ist ganz wichtig zu beachten, dass nach dem Komma bei der Anrede das seit klein geschrieben sein muss. Und hier auch die Deklination zu beachten. Seit einiger Zeit gibt es ein ernsthaftes Problem in meiner Wohnung. Du führst zuerst einmal in das Problem ein. Du sagst, was der Grund ist, warum du diese E-Mail schreibst. Manchmal habe ich kein Licht und das Essen in meinem Kühlschrank wird schlecht. Hier führst du Gründe an oder du spezifizierst, du sagst genauer, was gerade passiert. Trotz, das ist auch ein Verbindungswort, das du hier benutzen kannst. Also trotz mehrfacher Versuche konnte ich sie telefonisch nicht erreichen. Wenn man jemanden erreichen möchte, entweder telefonisch oder per E-Mail oder sonst irgendwie, dann benutzen wir genau dieses Verb hier, erreichen. Und obwohl, kannst du auch hier sagen, obwohl ich sie per Telefon nicht erreichen konnte, ja, oder mehrmals angerufen habe, schreibe ich Ihnen jetzt diese E-Mail. Und jetzt geht es weiter. Bitte schreiben Sie mir rasch zurück. Rasch ist ein Synonym, ein anderes Wort für schnell. Das klingt etwas formeller. Damit wir einen Termin für die Reparatur vereinbaren können. Eine wichtige Kollokation, eine wichtige feste Phrase ist hier, damit wir einen Termin für die Reparatur vereinbaren können. Das ist also eine ganz wichtige feste Phrase, einen Termin vereinbaren. Schließlich sagst du, es ist wirklich sehr dringend, denn dieses Stromproblem ist durchaus wichtig. Und du schließt wieder mit freundlichen Grüßen. Und unten schreibst du noch deinen Namen. Und damit gehen wir weiter zur nächsten Situation, Nummer 2. Und hier steht, Ihre Nachbarin Frau Meier bekommt am Montag ein neues Bücherregal. Und Frau Meier bittet Sie, können Sie ihr helfen, das Regal aufzubauen? Aber jetzt haben wir das folgende Problem. Weil Sie bis Dienstag nicht da sind, antworten Sie Frau Schneider mit einem Brief und Sie entschuldigen sich. Das heißt, wir müssen den Termin ablehnen oder absagen. Und das könnte folgendermaßen aussehen. Hier könntest du auch einen Betreff schreiben, indem du sagst, den Grund hier, Hilfe beim Aufbau des Bücherregals. Also wenn wir einen Betreff haben, bei einem Brief, bei der E-Mail, schreiben wir immer den Grund des Briefes. Und hier siehst du eben die weibliche Form mit sehr geehrte Frau Schneider.
Und auch hier wichtig, immer klein beginnen und mit dem Wortlaut in diesem Falle: Es tut mir leid, aber ich bin bis Dienstag nicht verfügbar, oder ich bin bis Dienstag nicht da, nicht zu Hause, um Ihnen beim Aufbau des neuen Bücherregals zu helfen. Also um etwas zu tun hier. Ja, das ist diese Struktur. Zurzeit ist auch ein Synonym für jetzt oder jetzt gerade. Zurzeit muss ich etwas Wichtiges, Achtung hier, Wichtiges muss man groß schreiben, weil das hier eine Art Nomen ist, etwas Wichtiges erledigen. Ich muss eine Sache erledigen. Benutzt man eben hier mit diesem Verb. Und ich bin für ein paar Tage nicht in der Stadt. Hier, in der Stadt sagen wir, weil das Dativ ist. Und das hast du jetzt hier erklärt, warum du den Termin absagen musst. Weiter geht es jetzt mit: Am Dienstagabend komme ich wieder nach Hause. Du sagst dir, wann du wieder nach Hause kommst. Und dann erklärst du weiters: Wenn Sie dann noch meine Hilfe benötigen, helfe ich Ihnen natürlich gerne. Also du sagst noch, dass es durchaus die Möglichkeit gibt, dass du noch hilfst. Wenn Sie dann noch meine Hilfe benötigen, ein anderes Wort für brauchen, das etwas formeller klingt. Also du könntest auch sagen, wenn Sie meine Hilfe brauchen, aber das klingt etwas, sagen wir, normaler. Benötigen ist etwas formeller. Helfe ich Ihnen natürlich gerne und auch hier wieder mit freundlichen Grüßen und natürlich den eigenen Namen unten noch schreiben. Weiter geht es jetzt mit der dritten Situation, wo wir eine Einladung schreiben müssen. Situation Nummer 3 ist die folgende: Ihre Deutschschule Wunderbar, das ist einfach jetzt ein fiktiver Name einer Deutschschule, hat einen Tag der offenen Tür und sie veranstaltet einen internationalen Deutschtag am Nachmittag, den 17. Oktober. Also hier wissen wir schon, welches Datum wir schreiben müssen. Denn wir müssen ein Datum schreiben, dann müssen wir einen Ort schreiben. Das sind alles Elemente einer Einladung. Und dann hier noch ein wichtiger Punkt dazu. Es gibt ein Programm mit Kultur aus den deutschsprachigen Ländern, zum Beispiel Musik, Essen und auch einer Ausstellung. Und sie sollen eben, oder wir hier zusammen, sollen eine formelle Einladung auf der Webseite schreiben. Diese Einladung könnte so aussehen. Beispielsweise: Herzliche Einladung zum Tag der offenen Tür und dem internationalen Deutschtag. Und zwar, wenn wir sagen eine Einladung, dann sagen wir zu etwas. Wir benutzen hier die Präposition zu. Beispielsweise könnte ich sagen: Ich lade dich zum Kaffee ein oder ich möchte dich zu meinem Geburtstag einladen. Also auch bei dem Verb benutzen wir hier zu. Und bei dem Nomen, hier in der Überschrift, bei dem Titel, das ist eine Einladung zum Tag der offenen Tür. Und du beginnst beispielsweise mit: Wir freuen uns. Und hier unten hast du dann einzuladen am Schluss. Und in der Mitte sagst du dann konkret, um was es sich handelt. Wir freuen uns, Sie am 17. Oktober zu einem tollen kulturellen Erlebnis einzuladen. Also dieses zu, wir laden Sie zu einem tollen kulturellen Erlebnis ein. An diesem Tag, auch hier Achtung, Deklination, an diesem Tag können Sie bei uns die Vielfalt der deutschsprachigen Länder kennenlernen. Etwas kennenlernen. Also wenn man auch eine Einladung schickt, was kann man hier machen, was kann man hier sehen, was kann man hier kennenlernen. Und jetzt listest du auf, was es gibt. Es gibt gute Musik, und hier Achtung, die Deklination muss auch korrekt sein, leckeres Essen und eine interessante Ausstellung. Wenn du hier die Adjektive
benutzt. Das müssen jetzt keine ganz komplizierten Adjektive sein, aber wenn die Deklination stimmt, dann ist es bei B1 ein sehr großer Pluspunkt. Schauen Sie vorbei. Hier könntest du doch sagen, kommen Sie vorbei. Das kann man hier auch variieren. Üben Sie mit uns Deutsch. Das könnte man hier theoretisch auch machen, weil das eine Deutschschule ist. Und erleben Sie mit uns die faszinierende Welt der deutschen Kultur. Also hier kann man etwas erleben oder etwas kennenlernen. Hier kann man etwas sehen. Das sind verschiedene Verben, die man hier benutzen kann. Oder noch ein tolles Verb wäre genießen. Genießen ist auch ein super Verb dafür, denn bei einer Einladung, bei einem Fest kann man auch viele Dinge genießen. Und jetzt hast du hier Datum, Uhrzeit und Ort. Also hier ist jetzt mal 17. Oktober und die Uhrzeit kann jetzt irgendeine fiktive Uhrzeit sein, beispielsweise 16 bis 19 Uhr. Und der Ort ist dann das Gebäude der Deutschschule Wunderbar. Das ist natürlich ein fiktiver Ort und je nachdem, wie bei der Prüfung das konkrete Beispiel aussieht, musst du dann hier die richtige Information hineinschreiben. Und bei einer Einladung sagen wir gerne am Ende, wir freuen uns auf Ihr Kommen. Und auch der Abschluss mit freundlichen Grüßen, der Name Deutschschule Wunderbar. So könnte eine Einladung aussehen. Und jetzt gehen wir weiter zur nächsten Situation, zur Situation Nummer 4. Und hier schreiben wir eine E-Mail, weil wir eine Anzeige für einen Job gefunden haben. Und wir schreiben an die Firma. Sie haben eine Anzeige für eine Stelle als Verkäufer oder Verkäuferin in einem Büchergeschäft gelesen. Sie sind daran interessiert. Deshalb schreiben Sie an den Arbeitgeber. Der Arbeitgeber ist der Chef, die Firma. Schreiben Sie auch eine Anrede und einen Gruß, was natürlich jetzt schon bei den anderen Beispielen klar geworden ist. Und das könnte folgendermaßen aussehen. Sehr geehrte Damen und Herren, oder wenn du beispielsweise da oben den Namen des Personalchefs kennst oder des Chefs kennst, kannst du auch hier den konkreten Namen schreiben. Also wenn theoretisch der Personalchef jetzt Herr Wimmer heißt, Herr Wimmer, dann kannst du natürlich sehr geehrter Herr Wimmer schreiben. Das ist kein Problem. Weiter geht es jetzt mit der Einführung, was der Grund der E-Mail ist, nachdem ich Ihre Anzeige für, und hier schreibst du dann die Position, die Stelle, den Job, ja. Nachdem ich Ihre Anzeige für die Position als Verkäufer, also auch hier mit als, die Präposition wird hier so verwendet, eine Position, eine Stelle als etwas, ja, in Ihrem Büchergeschäft gelesen habe, bin ich äußerst interessiert. Also nachdem ich das gelesen habe, bin ich äußerst interessiert. Äußerst ist ein Synonym für sehr. Bin ich sehr interessiert, könntest du auch schreiben. Oder bin ich ziemlich interessiert. Oder bin ich durchaus interessiert. Alles Möglichkeiten, die komplett valide und gültig sind. Und der nächste Satz ist auch eine kleine, sagen wir, Vorstellung, was für eine Person du bist und warum du zu diesem Job sehr gut passt. Das könnte so aussehen: mit einer Leidenschaft für Bücher und meiner Erfahrung im Verkaufsbereich bin ich überzeugt, einen wertvollen Beitrag leisten zu können. Diese E-Mail muss natürlich nicht so lang sein, das ist nur B1, dieses Niveau, also 40 bis 50 Wörter sind hier absolut ausreichend. Und 2 Schlüsselwörter möchte ich hier nennen. Einmal die Erfahrung in einem Bereich, zum Beispiel hier im Verkaufsbereich, und auch die Leidenschaft für etwas. Ich habe also Leidenschaft für ein bestimmtes Thema, für eine bestimmte Sache, und ich habe Erfahrung in einem bestimmten Bereich. Und dann eine feste Phrase, die wirklich gut ist: einen Beitrag leisten. Und hier auch mit dem Adjektiv, das hier dekliniert ist, einen wertvollen Beitrag leisten. Und der ganze
Satz ist dann eben mit Ich bin überzeugt, einen wertvollen Beitrag leisten zu können. Oder eine andere Möglichkeit wäre, ich möchte gerne in Ihrer Firma einen wertvollen Beitrag leisten. Und abschließender Satz könnte dann sein, ich freue mich über die Möglichkeit eines persönlichen Gesprächs. Also ich freue mich darüber, dass wir uns vielleicht nochmal hören, dass wir ein Gespräch haben können und hier auch mit Genitiv sich über die Möglichkeit eines persönlichen Gesprächs freuen. Also hier könnte man das so formulieren. Am Schluss, wie gesagt, mit freundlichen Grüßen und mit dem Namen. So, und jetzt haben wir noch die Situation Nummer 5, das ist die letzte Situation in diesem Video. Und hier geht es um einen Termin, um einen Zahnarzttermin und wir müssen den Termin leider absagen. So, da geht es darum, dass wir auch natürlich fragen, ob es einen Ersatztermin, einen Ausweichtermin gibt. Was gibt es da für mögliche Formulierungen? Sehr geehrter Dr. Zimmerer, weil das ist ein Arzt und hier kann man Doktor sagen. Theoretisch wäre auch sehr geehrter Herr Zimmerer möglich, aber bei einem Arzt nimmt man noch immer sehr häufig den Titel und sagt Dr. Zimmerer. Leider, hier könntest du den Brief so beginnen mit leider, indem du eben schon zu verstehen gibst, dass es hier ein Problem gibt. Leider muss ich den für Mittwoch 9 Uhr vereinbarten Termin absagen. Und hier siehst du schon eine tolle Konstruktion. Ich habe einen vereinbarten Termin. Und den für welche Zeit? Für Mittwoch 9 Uhr vereinbarten Termin absagen. Und hier hast du das Verb, das ganz wichtig ist. Ich muss den Termin leider absagen. Also wir hatten vorher einen Termin vereinbaren. Dann hast du das Gegenteil, einen Termin absagen oder einen Termin umändern. Und hier geht es weiter mit dem Grund, weil ich gerade wegen einer familiären Angelegenheit dringend gebraucht werde. Also eine familiäre Angelegenheit. Eine Angelegenheit ist eine Sache, ein bestimmtes Problem, möglicherweise einfach eine Sache. Und man wird dringend gebraucht. Und jetzt könntest du sagen, daher, also aus diesem Grund ist so wie daher wollte ich Sie fragen, ob wir einen neuen Termin vereinbaren könnten. Und hier sagst du könnten, weil das auch etwas höflicher und formeller ist. Können wäre auch, sagen wir, zumindest grammatikalisch korrekt, aber könnten klingt in diesem Kontext doch besser und höflicher. Und eben diese Frage mit ob wir das machen könnten oder nicht. Du schlägst eine Möglichkeit vor und dann beginnst du hier auch nochmal oder du gehst weiter mit der Frage, wäre zum Beispiel Freitag für Sie möglich? Wäre das möglich? Also ist Freitag für Sie möglich? Klingt auch okay, aber noch formeller, noch höflicher wäre im Konjunktiv. Wäre zum Beispiel Freitag für Sie möglich? Und dann noch einmal eine Entschuldigung. Es tut mir wirklich leid für die Umstände, denn das sagen wir gerne, die Umstände, also wenn wir Schwierigkeiten haben oder wenn etwas sehr schwierig und kompliziert ist, dann sagen wir, oh, das tut mir wirklich leid für die Umstände, die ich vielleicht bei Ihnen erzeugt habe und ich danke Ihnen für Ihr Verständnis. Also auch bei für Ihr Verständnis danken ist eine feste Phrase. Diese Präpositionen mit für hier sind ganz, ganz wichtig. Also das sind tolle Formulierungen, die ich wirklich extrem empfehlen kann, wenn man diesen Brief bei B1 schreiben muss. Und damit sind wir schon fertig und ich hoffe, dass dieses Video euch und dir geholfen haben, sich für die B1-Prüfung gut und organisiert vorzubereiten. Wir sehen uns beim nächsten Video und alles Gute für die B1-Prüfung.